Gib ein. Tu noch irgendetwas reimen und dann starte ich. Also, Reimen mit Reimen. Der Rocco braucht einen Reim. Gib mal Gas, sonst rauche ich noch ein bisschen Gras. Keine Ahnung. Komm, Guido, mach's. Dann breche ich nie mehr. Drogenrauch und so. Irgendetwas mit Lime. Wie wurde zum Kacke ausgewählt? Du So. hast mich enttäuscht, ey. Du hast mich enttäuscht. Ist der. Vanessa, du kannst deine Ehre noch retten. Jemand muss den Beat geben, sonst weißt, Warte, kommt in er nicht in den 5 Flow. Minuten kommt der Vega Spruch gibt den dann. Beat. Sicher. Weiter, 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 komm. Oh yeah, Gar nicht oh, erst angefangen. so geil. Ah, ja. Ah. Das geht auch. Ja, der Ja, drück Didi, mal auf der Didi Accept, ist am bevor er muss. Fappen. Accept. Er ist aber nicht am Rappen. Der Ness ist am Rappen, der Didi ist am Pfeffen. Okay. Oh, das kann ich besser als du. Scheiße. Fab. Ja, Also Rap. ich hab jetzt auch gerade gedacht. Was? Genau. Accept! Irgendetwas. Oh Gott. Go, go, go. Wow. Ah, sorry. What the fuck? Neu. Ein scheiß Kind. Du. Komm, wir nehmen den Rap in der Zwischenzeit. Ah, voll Jetzt gut. schon der Flow. Flow, Flow, gib mir den Flow. Check the flow. Ja, Check yo, check the Fluss. Ja. Check mal den Fluss ab. Genau. Nessi, du musst rappen, es will nicht. Alter. Warte kurz, ich hab einen Rap. Steiniger See! Nicht gesehen! Das habe ich Der wird auch nicht verstanden. mehr besser, Didi. Nein, der wird echt nicht besser. Das ist aber das ist der Oldschool-Rap, oder? Ah, ja. Alles gut. Alter, Ernesti, rap jetzt schnell, ohne Scheiß. Wir connecten nicht zum Matchmaking-Server, bevor du nicht rappst. Und CS hat gesehen, Ernesti ist in der House. Ah, ja. Ich hab keine Ahnung, Alter. Überleg, hey, du bist nicht umsonst schlau. Er ist dafür blau. Blau, viel mit laut zu tun. Ja. Du musst kreativ Wie sein. Alter, jetzt such einfach. Karl, locker. Wie viele Rapper sind intelligent? Also, es gibt schon sehr. Der ist heftiger Diss gewesen. Oh, oh! Please! Ich bin nicht so fähig mit Wörtern zusammen basteln. Du musst. Schon nicht fähig bist. Gut, intelligent ist vielleicht nicht richtig, aber wie viele haben irgendwie, weiß auch nicht, höhere Ausbildung oder so? Wie heisst Sehr der? wenig, weil die meisten Rapper auch von der Straße gekommen sind, vor allem so früher. Wer hat die Ausbildung gemacht? Einer hat gemacht. Wenn du Kollege. von der Macklemore. Straße zum Rapper Kollege. gekommen bist, dann bist du nicht wirklich an der Uni oder so gewesen. Das möchte ich Macklemore hat, vielleicht glaube ich, damit sagen. studiert, oder? Was? Macklemore hat, glaube ich, studiert. Ja, das kann schon sein. Ich Ja, meinte, das sei ein Schulprojekt gewesen, der Macklemore. Okay. Ja, lustig. Das ist schon. Nö, ich bin ein Schulprojekt. Ich habe meine Mutter so lustig gehabt. What the fuck? Weiß auch nicht. Irgendetwas. Wieso ist das jetzt so leise? Ey? What the fuck, der Wichser hat mich genau Ich gesniped. habe es auf Eis runtergetan. Ich muss ein mehr hören. Sorry. Hey. Hey. Hast du auf meinen Helm geschossen? Ich habe einfach geklickt und auch genau auf dich geschossen. Der Tobi. Krank. Oh, hallo. Was shit, Revi. Nein, ich habe gerade noch geschossen. Noch einen Kill gemacht. Ich So. gehe mal an. Ich komm mal Vega und ich gehen 5, B. 7, bitch. Guido, renn umeinander. Okay, Was? ich kann Guido, noch Guido, kauf dir irgendetwas. Kauf dir eine Pistole bessere. Oder ein Armor. Kein Armer. Im Minimum Komm mit. etwas. Nein, Guido, andere Richtung. Also gang halt mit. Aber nicht blockieren. Dann du da rauf. Oh, Mitte, Mitte. Komm zurück, Guido, komm da rauf. A lang Flash, Am A lang besten einfach Flash. mit drei Einer Gleich. Gang kommt, der ist short. Gang Ja, rauf, ich komm kann da hinten, ich kann hinten. hinten. Hey, Schau short. genau dort hinten. Aber schau, dass du in die Ecke stehst. A, Jungs, Mitte, A, Mitte, A. komm Mitte, komm Mitte. Sie kommen Zurück, auf Guido, A. nicht so aggressiv. Es sind zwei gewesen. Der eine Ja. hat K. Bombe ist beim A. Bombe ist bei A. Short, short, short. Lang ist Ja, noch wir haben einer. zwei mit. Lang ist einer. Ja, nein. Ah, okay. Ja, ich kann nichts machen. Ja, wir Gehen sind da. A. Es zwei ist nur und noch drei einer. gehabt. Wir haben nicht können zu euch Also rüber. nur noch der Ernesto. Sind ein paar gut angehittet. Come on! Einer hat noch 20 und einer hat noch 9. Von denen, die jetzt on Spot sind. Good shot. Also, Good shot. Nice. Da unten, da ist nur noch Ist der. nur noch ein. Der Typ. Er kommt. What the fuck? Ja, Wird hure knapp. nein, nicht mehr. Nein, das langt nicht mehr. Nein. Ja. Ja, schade. Nice. Okay, du gehst jetzt einmal genau da. Ja, ich kann wieder Short, ist gut. Ich habe das Ace gemacht! Fuck, ich habe das Ace Hast du alle gekillt? Ja. Krass. Also Guido, noch nicht aber, gekauft. Noch nicht Ich gekauft. kaufe etwas, Nein. weil Ja, echt eine Pistole. Maximal, der Armor. Ist eco. Also wir nächste Runde geile Waffen können kaufen. Mhm. Welche nimmst du, Amik? 5-7. Steh am besten da hinter, Guido. So. Könntest du nur den Kopf treffen. Ah, lang Blender. Ah, lang ist einer durch. Wo schaust du? schaue mit. Okay. Du musst halt grad schreien, wenn einer kommt, Guido. Wieder an lang dort. Ja. Mitte. Flash auf B. Die ist allein dort. Ja, Ich komme shit. ein bisschen zurück. Wo? Eine Car. Zwei. B. Ah, wieso Du nicht? musst Nein, den Ingame das reden. kann ich nicht. Achtung, ich kann weg von Short. Ich kann über. Oben hat's einen. Oh, Nein. beide B. Zwei oder drei. Zwei. Sieht nach B aus. Ja. Guido, aufpassen! Ah, wegen das hast du übrigens so. Ah. Hast du gesagt, dass es B ist? Was? Oh Mann. Hast du gesagt, dass es B ist? Sind wir ruhig! Mhm. Ja. Da bin ich eben auch Das nicht Problem getroffen. ist, sie verteilen sich hure gut. Ich habe nur zwei auf B gehabt. Ich kann nicht sagen, da kann ich nicht sagen, sie sind B. Doch, einfach mal sagen, es sind welche auf B. Ja, das habe Schon. ich gesagt, ja. Ja, wir haben eben auch vorhin gehabt. SMG oder Sven. Ja. Ja, Guido kauft schon mal. Ah, shit, ja. Ja, dann müssen wir kaufen. Sorry, es hat geheißen, die Runde wird gekauft. Ja, wir haben sie verloren und... Oh, shit. Autosniper. Aufpassen Haben wir wieder mit verwünscht. Alex. Ja, schau. Ja! Was will? Ja, Blender. das Sniper kannst du nicht machen. Ja, Ja. durchgump oder. Ich kump immer. Es hat mich nie einer verwünscht. Egal. A lang, A Dort lang. einer. Drei A lang. Weg, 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 schau, dass du das Pit aus nicht angegriffen werden kannst. Nicht pushen, Guido. Okay. Ich komme, glaube ich, auch einer vom Gang. Also von. Einfach dort anzielen. Short ist das. Sind immer noch A lang. An der Bombe auf Along. Nein, ich weiß es nicht. Nicht gesehen. Einer ist gut angehittet. Einer ist B. Soll ich B übergehen? Gang Nein, B. ist gut. Nein. Ich und Diri machen das Ich kann eh nur da schon. mal schauen. Hat sich verzogen, der Nein, ist Wichser, gut, bleib an, bleib an, ist gut. Mit. Mit. Gang. In der Deckung, Deckung. Ja. Gang zurück. Pit ist ja nicht mehr. Er ist mit, ja, Short ungefähr. Da. Ah, nice. Nice. Ist noch ein anderer. Ja, ich weiß, ich muss noch schnell Waffe holen. Hast du gehabt? B, Okay. B, B2, B, B, B. B, Bombe B. Es ist nur noch einer, es ist Einer. nur noch einer. Mit Autosniper, Achtung. Wir müssen alle Cut da rein, gleichzeitig oder auf B? ausrushen. Ist auf B, ist auf B. Wart, Planten. Guido, Jetzt wart. gang. Gidi, nein, gang, gang, gang. Er muss noch planten. Aha. Da rechts. Du hast Dort einen ist Smoke er. aufgelesen, Rocco. Ja, Spot. super. Links in der Kiste, wart, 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 Guido nicht. Ah, fuck, sorry. Ah, jetzt haben wir Er ist wieder. innen. Ja, super. Nice. Nice. Nimmt Autosniper. Oh, schlecht. Hast du sie? Wer will sie? Ja, er hat sie. Ja, kannst du mir nachher geben. So, kauf jetzt. Ich könnte dir Ding geben. Ah, jetzt hast du im Weg gegeben. Gib mir Oh, shit. M4. Nein, das ist mir nicht. Nein. Ich könnte dir Ah, jetzt dir habe ich Ding selber. geben. Was, die sollen ich M4 kaufen? Ich habe sie schon am Boden. Oder gehört es jemandem? Nein, es ist meine, sorry. Ah. Ah, jetzt nicht mehr. Rocco? Ah, Scheiße, wieder wieder angehittet. Autosniper. Achtung, musst aufpassen. Achtung. Ja, ich habe falsch gesmoked, sorry. Ah, shit. A lang, A lang, A lang. Zurück, Bombe ist auch lang, Bombe ist auch lang. Komm. Short kommt einer, Short kommt Ja, einer. sicher! Wo? Alter, Sniper ist echt für einen Arsch eben. Pete ist Short, einer, short, alle short. nicht führen, pushen, nicht führen. Dort zwei. Short. Achtung, Einer von hat- lang, Guido, von links. Der zielt auf deine Fuck! AWP. Ich Gönn bin auf A, hängen gönn geblieben. auf A. Bombe ist an. Ich Okay. bin hängen geblieben. Ah Mann. Ich glaube, über Short. Ich kann in die Decke gehen. Ah, shit. Nicht besser. Ah. Einer kommt von rechts. Ja. Sorry. Ich habe noch eins live gehabt. Fuck. Mann. Okay, Eco, nichts kaufen. Ja, die holen wir noch. Kannst du vielleicht den 5-7 für mich holen? Ich kaufe einfach gar nicht. Ah, doch, der Rocco kann. Eben. Zwei Pistols Weil ich kann kaufen. mit USP gar nicht mehr umgehen. Nice. Achtung. Ja, okay. Nein, da ist der Sniper gewesen. Lang wieder Blender. So. Zwei lang. Ja, das ist schon mal nicht schlecht. Ich push jetzt den Führer. Oh, okay, pushe gar nicht Führer. Schon auf die Stegen runtergeht. Drei an lang. In Deckung gehen. Weg. Gang schon mal richtig mit. Den Zeitung Klar, gesmoked. genau. Short, short, ich komme mit, ich komme mit. Ja, fick dich doch ins Knie. Kata Ich komme sind noch mit, zwei. zwei. Lower Katas A Bombe. durch, A durch. Ja, ich warte B in dem Fall, wenn es Katas sind. Gut, Guido. Rechts ist er. Ich hab's lower geholt, das gesehen. Ja, aber vielleicht kommen sie rauf. Entscheidet sich so. Wo? Lower Katas. Ah, okay, der Bombe ist low, Katas. Pass auf, Achtung, A da hat's lang einen. ist der Ding gewesen, ein AWP. Wow, Hinter dir, Short hinter dir, zwei, hinter Short dir. zwei. Guido! Ernsthaft jetzt? Das beide gehabt, oder? Ja! Gut, oder? Von Einer rechts, geht Liga. auf B, glaube ich. Von rechts. Ja, dann geht Bombe auf B. Bombe geht auf B. Oh shit, sorry. Hände? Ja, AW. Ja, bringt's. Warst du rechts über Window? Ich sehe ihn nicht. Klar ist Hinter, Okay, hinter rein, links rein. ist er, hinter links ist er im Ecke. Rechts, rechts, rechts. TT. Ah, Ah, die dort Ecke. hinten. Ist nur noch der? Nice, Ja. noch zwei. Nice, sind noch zwei. Nice. Noch einer. Das Hinter andere Stelle. dir. Ah, Vega! Nice. Entschärft. Nice! Yes! Kannst du noch einen AW holen hinter dir? Ja, ich hole zuerst mal die Bombe. Was ist das bei diesem oben? Ja, bei dem, wo du zuerst gekillt hast. Okay. Guido, sehr gut gewesen Was? vorher. Merci. Nein, das ist gar nein. keine. Nein, sie wäre Ist noch eine gewesen? Aha, Ja, sorry, egal. Jungs. Das jetzt kaufen, oder? Er hat beide gefickt mit Pistolen. Super gewesen, oder? Ja, Ich das habe ist mal einen scheisse. guten Tag oder eine gute Runde. Das ist krass. ey. Ja? Aber 5-7, ich habe die Ah, fuck, das 5-7 schiesst mich gar gerade an. nicht. Der Rock hat man können eben AWP kaufen, nicht man können Ding droppen. Ein Ja. M4. Blendet wieder. Ich glaube, sie gehen im Fall. Sie gehen A. Smoke? Ich habe keine, sorry. Achtung, einer kommt mit Ah, Messer. Einer. Nein, der ist nicht mehr. Sind beim A-Long. Bombe. Ja, ist jetzt nicht so gut, aber. Pit. Ja, egal. Es ist, glaube ich, nur der eine, der Sind Pit. gebetet hat. Bombe an lang. Bombe ist da, im Pit, kommen da. Bombe ist im Pit. Komm mit, Okay. Rocca. Bin Vega. unterwegs. Wir gehen hinten durch. Wir haben Haben wir schon dort abgedeckt? Jemand soll short gehen. Ist short. Es sind short. Okay. Geht hinten um über Pit. Beide lang. Ah, fuck, er eben. Nie schauen, Wir haben wenn Bombe, ein wir haben AWP Bombe, Ja. Double Doors. Weiss. Alle zu der Bombe. Achtung, Ja, sicher ich mit dem ich kann Fall nicht führen. von A lang. Ihr müsst zuerst Pit wegmachen. Er ist der letzte mit Pit sein. Bomben ist bei uns Double Doors. Passt. Ja, er ist im Pit, nicht der letzte und ich komme nicht führen. Er ist bei A, darum. Ich hab lecker. Ah, das war so schlecht gewesen. Teilweise bin ich einfach so Zeit, schlecht. einfach Ja, Zeit. sicher trifft man. Ah, ja, AWP ist schon Pit rein. Er ist im Ecke gewesen, rechts. Ja. Er kommt von rechts, gell? Vega. Ah, es ist nur noch eine, ja. Ja. Da muss ich gar nicht schauen. 40 Sekunden, warte. Hock du irgendwie da, wo ich hocke? Drinnen? Einfach Und ich durch, hocke. ja. Ziel ein bisschen höher. Da. Richtig Ja. Kopf. Genau. Noch. So ist gut. Er kommt. Bewegt sich. Er kommt. Ja, er hat die Waffe gewechselt. Fuck, irgendwie. Nein. Höre ich es nicht. AWP müsste noch Pit so liegen. Alter, mein Herz. Da vorne liegt sie. Nein! Immer noch nachher. Warte kurz, warte. Wegen kannst du mir AWP kaufen? Ich kaufe das Ding M4. Ja. Warte. Aha, ja, Ja, ich gut, kann, gut. ja. Ah fuck, mir fehlen genau 100 für M4. Ich auch noch. Dann nimm Ja, dann scheiße. Switch! Switch! SMG, Thomas kann SMG, den schon gut, schon Jungs, gut. ihr habt viel zu lang beim Spawn. Ja, Mitte. aber. Ja, Ah. dann halt nicht. Jessica noch Smoke. Ah, schon zu spät. Weil Guido auch mit Smoke, wenn kannst du kurz, sonst wir ein bisschen mehr Zeit haben. Wo? Ich glaube, sie kommen von mit. Das kann auch noch sein. Soll ich schauen? Nein! B, Kata. Oh, Tunnel. Nein, bleib du dort. Ich bin sonst dann offen. Jungs, Mit, Bombe Jungs, ist mit, Bombe ist mit. CT, CT. CT Spawn ist einer, Bombe ist mit. Gut geschossen. Alle zu der Bombe bitte. Ich kann Mega nicht, lebst CT ist einer drin. Ah, da ist einer. Sollen wir von Ja, uns ja. ausreichen? Ja. Ja, der Ja. bitte den CT wegmachen, weil ich gehe sicher erst raus. Was hat der Nice, Schönes? Jungs, Was hat der nice. Schönes? Nichts. Ah, die Nicht haben gut. Dings. Da liegt das Scheissrunde noch gehabt. Famos. Eben die habe ich da Drop gehabt. Sorry, ja, Famos ist mit dem, ist mir fast lieb. Ja, Jetzt Famas kaufen. ist besser als SMG, weil sie mehr Schaden macht. Okay, easy. Diffuser kaufen, Guido. Ah, ja. Habe ich gemacht. Mega gut, sehr gut. Ich smoke dir weg. Guido. Kurz. Weg. Ah, shit, nebendurch. Ah lang, ah lang. Steht da. Guido, wo du Alarm. vor Nein. in der Kiste. Alang, alang. Ah, scheiße. Bombe? Das sind ja. Bombe ist schon lang. Wie viel haben wir schon gespart? Ich weiß nicht mehr. Ah lang, Achtung, Guido. einer kommt, einer kommt. On Spot, ganz Ja. on Spot. Musst mich decken, in AWP. Ich kann nicht Nahkampf. Ist jemand im Pit noch drin? Fuck, er hat Komm, mich komm. verwünscht. Fuck, der legt auch noch rum. Voll am Umlegen gewesen, habe ich nicht bereicht. Jo, Nein. der hat AW, der hat AW. Achtung, ist der oben, hat AW? Ja, Kiste. ja, Nein, scheiße. schade. Scheiße. Ich dachte, ich mag noch führen, bevor er mich sieht, aber nichts gesehen. Schon gut, 4-4. Ja, ich kann nicht kaufen. Ich kann dich kaufen, ist gut. Hm. Ah, okay. Warte nicht. Kannst du mir AWP droppen? Ich droppe dir M4. Ja, kann ich. Sollen wir schauen, wie das im Smoke verrutscht. Ah, Guido, du kommst nicht rauf. Oh, Flash auf B. Oder bist du es gesehen? Guido, nicht, drück Nein, noch das sind Control, sie wenn du gewesen. dort vorne stehst. Wenigstens nicht so Oh, grosses Ziel. shit. Sniper, T-Spawn. Eine B. 2 B. Nein, es hat mich gerade runtergeholt. Es hat noch einen. Du verschieben. Ja. Auf B, auf B. B, B, A, B. B, auf B, 2 auf B. Die droppen die Bomben auf B rechts im Ecke. Unter der Kiste. Guido, ja. Guido? B rechts. Ah, Nein, Didi. uff, der Fuß verrutscht. Musst Waffen wechseln. Good job. Da vorne hat's, gerade vorne hat's die, hat's auch. Ja, Er ist sicher noch B. ja. Zwei sind. Ja. Aber wir müssen schnell schauen, weißt du, mit einer. Hm, easy, easy, easy. Hä? The fuck. 20. Defuse mal, ich weiß nicht, wo die sind. Ist noch einer. Aber Wo ist sie? Hinter dir? Hinter dir, Rechts. da. Ja. Ja, keine Zeit mehr. Doch, das schaffe ich. Der ist rechts. Yes! Ja, Nice. jetzt rechts. Oder abbauen, Oder vielleicht kannst du ah, da einen AWP. holen. Genau. Nice. Nice. Die macht's, gell. Der ist gut. gewesen. Das ist gut gewesen. Ja, und Also also die- die Herzschläge. Ey, was ist mit meiner Maus los? Ey? Ich smoke dir wieder weg, Guido. Oh. Also ist dann wieder bei T-Spawn aufpassen. Ah, lang Ah. einer, ah, lang Ja, einer. der geht auch. Hm. Zuerst an die Wand rühren, super. Aufpassen, gell, hab mich Fuck, zurückgezogen. der hat mir einen Headshot reingedrückt. Ja, und Mit? der andere trifft mich natürlich. Ein Bot down. Kommen drucken, sie kommen. Nie zeigen, wenn irgendein Sniper da unten ist im Pit. Guido, der kommt. Oh! Er ist jetzt echt nicht gut. Da um! Das ist so noob. Einer Oh, ist eine mit B. AWP. B ist Bombe, B ist Bombe. Verschieben, verschieben. Ah, lang ist noch einer. Ah, der letzte. Scheissdreck. Er plantet. Planted. Window da, genau. Ganz Defuse, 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 defuse. Das schafft er nicht bis zu dir. Doch, das könnte er überschaffen. Nein. Doch. Zwei, Der kommt schon. eins. Er ist so oben, Kiste, Kiste. Ah nein, dort ist er. Dick AWP! Nice. Nice. Didi, Ohne Trade. wo bist du? Dort. Ja, gern. Ah scheiße. Fuck. Guido, eins Warte schnell. weitergehen. Trade. AWP? Ah, ich kann sie. Ja. Sie fetzen wieder Mitte. Dann halt Mitte absmoken. Mitte kommt einer. Mhm. Eben. Short. Ah, lang. Wenn der Hast du Sniper. Mitte, Ernesto? Wo bist du? Ja. Okay. Mitte, Mitte. Short kommen's. Ja. Bombe ist short. Ja. Ich gehe via City Spawn. Okay. Komm du durch Double Doors durch rauf. Okay. Bitte decken mir Short ab, da kann ich lang schauen. Short ist wieder einer. Ich muss noch Short. Ja, Fabi. Short. Bomb Drop Short. Soll ich Short? Ich komm Short. Ja, alles Es short. ist noch einer, es ist noch einer. Flash. Eben noch zwei. Hey. Scheiße, genau geflasht worden, hey. Gut, Short. Einer ist down. Ah, jetzt habe ich beide Waffen weggerührt. Der ist bei mir, der ist bei mir! Ich hab einen Headshot kassiert. Einer bitte komm. Wo bei dir? Da, bei A-Spot! Ja, ist gut, Ja. hab ich gesehen. Ich mag nicht sterben! Ach, AWP Drop. Ich habe einen kassiert. Er hat einen AWP oder so. Ja. Gerade vor dir, Aber es ist ein auf der Trade rechts, gewesen. rechts. Da, nein! Das ist gut. Uff. Braucht jemand eine Waffe? Vega, ich drop dir etwas. Was Ja, willst du? gern. Kannst du dir selber kaufen? M4. Ja. Warte. Kauf Ah, mir die, nächste easy. Runde etwas. Oder Ja, wenn ich genug Geld habe, schon. Oh, Guido? Mitte kommt wieder der Bot. Und den Bot? Ja. Mitte jetzt zwei. Ja, ich habe recht gesmoked. Oben. Oh, zwei Wo? Mitte. Bombe ist in der Mitte. Geht, glaub's, richtig. Oh, der B. leckt, der leckt. Noch ein zweiter, ein dritter. Drei in der Mitte. Hey! Gehen Richtung B mit der Bombe. Ja, B. Window 1, Fuck. 2. Gerade einer rechts. Rechts Dort oben, ist im noch Window, einer. im Window, Rocco. Ja, bitte rechts. Ist er. Links Einer kommt oben über einer. Short. Nice. Kannst du noch mal flashen, dann renne ich raus. Nein, ich kann jetzt gerade nicht. Short ist einer. Nicht schauen. Ist gut. Hat's gerade nicht Nice. können. Nicht schauen, ist gut. Hast du nichts falsch gemacht. Nice, noch zwei. Ja, das schaffen wir aber nicht mehr. Doch, doch. Nein. In der Mitte jetzt noch ein Kit. Nein, you! ja, das ist geil gewesen. Schade. Ja, Zeit hat. Aber easy gut gespielt. Mhm. Mal schauen. Okay, Mit ich kann Echo. nicht Echo. Mhm. Didi, du kannst dir ja Gun oder so kaufen. Ja, 5-7, Bitches. Oh, ich hab fast wieder Ace mit 5-7. Ich muss Defuse trotzdem noch. Nur ist gut. Nehmen wir das Defuse auf B. Ja, ich tu mir grad Smoke. Ich flashe gerade für den Rücken. Also Nein, doch Ich nicht. hab das das mal. genau nicht gedacht, sorry. Lieber das Smoke, weil jetzt haben wir da Ah, lang. Bacon Smoke. Ah, ist ist gegangen. Okay. Ich bin im Pit gesehen, nicht. Nice. Sieht schlecht aus auch hier. B sieht Ja, ruhig die aus. Ich geh mal Mitte schauen, shit, wir schauen. Ja. Du schaust. Short, short, short. Drei sind short. Okay. Wir gehen wieder Einer Short und zu gleich. A. Aufpassen, oben schauen. Mhm. Oben schauen, okay. Fuck! 85 On-Spot. Tilt runter mit AWP. Richtig lang. Aufpassen. Nice. Oh, links von mir. Oh! Hab ich Kiste, gar nicht gesehen. Fässer hinten liegt AWP. Ja, Wo das schaffen Fässer? wir nicht mehr. Und dort in. Nein. Ah, fast. Nein, jetzt habe ich keine Waffe dabei. Nein, jetzt haben die weggeworfen. Ja, das ist sie mir gegeben, weißt du sie? Nein, kauf du sie, nimm du sie selber, ist gut. Solange ich sie nicht ganz geworfen habe. Nein, ich kann sie. Genau, AWP dann. Guido steht wo ein bisschen defensiver. Wenn du durchstehst, kannst du noch gut abballert werden. Noch ein bisschen mehr in Deckung. Gang noch ein bisschen weiter zurück. Also, so, ja, da echt nur den Grind drüber schauen. Short, Dort ist short, einer. short. Fuck, der leckt Bombe wieder short, Bombe short, komm. Guter Schuss, Guido. Der Hure leck. Schau lange einen, nein. Ist da oben einer? Wenn ihr short Da ja, ist Ja, einer einer ist kann ich noch- lang ja, schauen. genau der. Ist noch einer. Schaust du lang? Oh! Nice. Nice. Nimm noch die Der beste ist- Waffe. Ja, die M4. M4, M4, M4. Nein! Welche? Ich kann sie. Auf die falsche. Was hab Hast ich du sie jetzt? mir gegeben? Weil ich habe nicht genug Geld. Vega, links von dir. Ah, sorry. Ich hab's jetzt Ist ein gut. bisschen gelegt. Kaufen alle Diffuser, Granaten, bessere Pistole, ist letzte Runde. Ja. Oh, ja, geil. Schaffe ich schon. Komm, jetzt machen wir es 10 5. Oh, in der Mitte kommt wieder einer. Hast du nicht grad? Mach ich mal Smoke. Oh, kommt einer. Zwei, 2B. Bombe B, Bombe B. Mitte, Mitte. Geben. Nice. Achtung, es kommt. Ah, keine Es Ahnung. ist nur noch einer, Jungs. Links. Nice. Oh, nice. Wow, wer hat die beste Runde gehabt jetzt? Ah, warte ich to surrender! Wieso Oh, das? jetzt bitte. Ja, Sie wollen aufgeben. Aber die könnte ich gegen gewonnene Runde Also, über, ich oder? oder? Doch. Ja. Ja, also echt eine bessere Pistole kannst du holen. Wer kauft den Flash? Kaufen, Rocker kaufen, Wir gehen. kaufen. Ich hab Ah. die Dings. Gehen wir Ich hab an? die gar nicht. Okay, ja, gehen wir an, gehen wir an, gehen wir an. A short oder? Lang, Nein, würde lang. ich sagen. A long, A Lang ist gut. einfacher. Guido, jetzt rechts abbiegen, voll zu uns kommen. Mit in das Team bleiben. Guido! Ah, zwei sind über. Ja, ich bin nur am Schauen gewesen. Nein, du musst Egal. nicht schauen, du Ich musst mach den rushen. Rush in der ersten Runde. Hinten oben. Rechts schauen. Fuck. Good job. Zwei Mitte. CT ist noch einer. Ja, dann müssen wir jetzt das dritte schauen. Laufen, Nesti! Oh. Plant. Oh shit, ich habe nur einen Schuss. Ja. Weg. Dort hat sonst noch eine andere Fisch. Ja. CT. Hinten Short ist einer. Warte, ich habe gar nichts mehr anderes. Ich habe noch einen Schuss. Wo ist die Pistole? Ah, da. Achtung, einer ist noch unten. Ist immer noch einer Short. Ich tu Pre-Fire auf Short machen. Ich schaue mal runter. Wo? Unten ist er noch. Hi! Einfach jetzt Defensive spielen. Defensive spielen. Short ist er. Ja. Ist dieser rum? Ja, das ist auch rum. Fuck, jetzt sind gar keine Schüsse mehr. Komm, komm Didi. Ist schon Ah. gleich Hau oben. ab, hau ab. Bombe explodiert. Wahrscheinlich unter jetzt. Hast du noch einen gemessert? Der hat Nein, seinen die Kollegen Kollegen sind gemessert. What the fuck? Vielleicht wenn sie einen Grund mehr, damit sie das Spiel abbrechen oder dass es jemand anderes will abbrechen. Das stimmt. Keine Ahnung. Bombe? Ja, Galil oder SMG. Ja, wir gehen A short. Rocker, machst du den Smoke? Jo, Ich kann sonst Smoke, aber ja. Nein, er macht einen speziellen Smoke. wenn ich nicht kann. Flash in der Mitte. Hab nicht connected, aber ist schon gut. Das müssen wir noch mal machen. Ey. Nice. Oh, hinter uns! Hinter uns! Hinter uns Gönnt zwei. einfach, gönnt, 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 gönnt. Bitte, Gönnt weiter. Ich tu sie abdecken. Nein, du kommst auch mit. Ich smoke da, jetzt kommst du mit. Ich plante. Schaust du in die Wir Richtung müssen rein? so viel wie möglich on Spot sein. Es ist einfach das dritte auf einen Baller oder einer gegen eins. Unten, City. Guido, wegschauen! Abgesmoked. Okay, Guido, nicht wegschauen. Short, short, Das short ist sind durch. Dort kommt er. Kontrolliert schießen. Einer bitte lang schauen. Ich weiß nicht, in der ersten Runde habe ich das Gefühl, Ich schaue das war lang. viel besser gewesen. Okay. Ja, er hat mich jetzt zweimal gehittet. Nachladen. Ja, jetzt nachladen, ja. Ich kann nicht am Ecke Weg. stehen, weil dort sind wir dran. Nein! GG! Sie haben Aha. aufgegeben. Ja, es zählt Super, trotzdem. Wort, galera. Ja, 2-1. Easy, Oh, hey, sorry, wenn sorry. ihr euch noch verabschieden. Bye. GG! Aha, ja, mal so. Nicht schon wieder so. Ja, merci fürs Zuschauen. Ja. Ja, das war's. Nur er. Es ist erstens so nett. Die anderen checken es nicht. Bla bla bla. Ein schöner.